Servus Leute und herzlich willkommen bei The Car Crash Review. Keine Angst, ich fahre jetzt nicht weiter in Roller, habe den hier gerade nur gefunden. Und heute möchte ich mit euch so ein bisschen einen Alltagscheck machen mit dem vielleicht bezahlbarsten Elektroauto, was Audi gerade zu bieten hat, dem Audi Q4 e-tron. Falls ihr heute alles zu dem wissen wollt, es geht nicht um diesen komischen, schrottigen Roller, sondern um dieses Luxusmobil, was aber bezahlbar sein soll, dann bleibt jetzt gerne dran, abonniert auch unseren Kanal The Car Crash Review und dann gehen wir erstmal los und schauen uns optisch an. Kommt mit! Ja, und hier vorne angekommen, vielleicht erstmal, schaut gerne mal bei unserem Kooperationspartner GoLeasy vorbei. Das ist eine Vergleichsplattform für Leasingangebote und die vergleichen für euch unter Anbietern wie Leasingmarkt oder auch Vehiculum und da findet ihr garantiert euren besten GoLeasy-Preis und ich bin mir auch sicher, dass ihr für den Q4 e-tron dann einen guten Preis findet, weil erstens profitiert ihr von einer ziemlich guten Förderung von bis zu 9.000 € und von einer Dienstwagensteuer von 0,25%, weil wir haben hier ja ein reines Elektroauto und das schlägt sich meistens auch auf den Leasingpreis nieder. Jetzt schauen wir uns den erstmal an und mein erster Eindruck war, dass er etwas knubbelig aussieht, etwas knuffig, aber irgendwie halt anders. Und ich mag es, dass Audi hier ein Segment, was sich zwischen Q3 und Q5 ansiedeln möchte, im Elektrobereich anders gedacht hat und auch ein bisschen anders designt hat. e-tron typisch ist davon der Kühlergrill natürlich verschlossen. Wir haben jetzt hier übrigens die Edition One. Heißt, wir haben ein Typhoon-Grau hier mit ganz vielen schwarzen Elementen und besonders interessant ist, dass jetzt hier eben das Audi-Zeichen geschlossen ist und hier hinter verbirgen sich dann Sensoren für Assistenzsysteme und sowas und das finde ich sehr gut gelöst, weil ich finde es irgendwie immer ein bisschen schade, wenn die Sensoren hier irgendwie im Kühlergrill versteckt sind, man die noch immer irgendwie sieht, wie beispielsweise bei der S-Klasse oder so und hier ist es doch ganz geschickt gelöst. Interessant ist, dass wir jetzt hier in dem Black-Paket einerseits eben die schwarze Umrandung haben. Hier unten lässt sich das e-tron erkennen, das sieht man auf dem Chrom ein bisschen besser. Und wir haben hier diese kleinen Elemente, die die Leute von Audi liebevoll Pommes nennen, auch nochmal in einem Schwarz. Übrigens auch hier unten nochmal diese Lippe, sehr schön in Schwarz gehalten. Das gefällt mir sehr gut, vor allem eben mit diesem Typhoon Grau hier in Kombination. Und besonders ist auch hier bei dem Q4, dass wir hier jetzt serienmäßig immer LED-Leuchten haben. Optional haben wir jetzt hier die Matrix-Lichter und da könnt ihr 4 Tagfahrsignaturen euch individuell konfigurieren. Ich mache euch da ein Schnittbild drüber, wie das genau aussieht. Das finde ich wirklich sehr cool. Könnt ihr dann, je nachdem wie ihr heute drauf seid oder nicht drauf seid, eben die Tagfahrsignatur einstellen. Wenn wir jetzt ins Q4 gehen, erzähle ich euch vielleicht noch was zu den Maßen. Und der ist jetzt 4,59 Meter lang, 1,87 Meter breit und 1,63 Meter hoch. Die Sportback-Variante, die es auch gibt, die endet sich dann hier eben ab der B-Säule, ist dann 1,61 Meter hoch und wir haben jetzt hier die normale Variante, die ich ein bisschen schöner finde, weil bei der Sportback-Variante ist hinten der Spoiler so ein bisschen mittendrin im Glas eben. Jetzt schauen wir uns die Felgen hier an und bei der Edition One haben wir jetzt hier 21 Zoll Felgen. Beginnen tut das Ganze bei 19 Zoll Felgen und schaut mir mal an, ich finde die nämlich super krass und schön. Ich weiß nicht, ob es sowas bei Audi mal gab, aber die sind in so einem Gold-Bronze total gelungen, wie ich finde. Schreibt mir gerne mal in die Kommentare, ob euch das zu extravagant wäre. Hier übrigens auch nochmal mit so einem kleinen RS-Zeichen versehen. Die gefallen mir schon ziemlich gut, vor allem in Kombination hier mit dieser schwarzen Lackierung um die Radkästen dann nochmal. Ist das schon ein sehr gelungener Look. Jetzt muss ich gerade gucken, wo Jan hinten steckt beim Film. Was ich euch nämlich hier vorne noch zeigen möchte, ist, dass wir jetzt hier nicht wie beim e-tron die Möglichkeit haben, elektrische Spiegel zu wählen, sondern es gibt hier nur die klassischen Spiegel. Finde ich aber gar nicht schlimm, weil ich habe ehrlich gesagt echt lange gebraucht, bis ich mich an die gewöhnt habe und irgendwie sind die klassischen Spiegel doch altbewährt und funktionieren auch ganz gut. Interessant jetzt zu wissen, ihr bekommt jetzt hier bei der S-Line und auch bei der Edition One eben das Sportfahrwerk dazu. Das ist 15 mm tiefer gelegt und ihr habt dann immer eine Progressivlenkung mit dabei. Optional gibt es auch ein DCC, das haben wir jetzt hierbei auch dabei. Jetzt zu den Motoren. Wir haben generell den Q4 e-tron immer Heck angetrieben. Hinten sitzt der Elektromotor. Bei der großen Motorvariante, die wir jetzt hier haben, mit dem größeren Akku, haben wir vorne und hinten eben einen Elektromotor. Der vorne ist asynchron, der hinten ist permanent und so haben wir eben diese Allradwirkung. Jetzt gehen wir mal ein bisschen weiter und schauen uns noch das Heck an, laufen da mal ganz lässig rüber. Hier haben wir übrigens noch, sehe ich gerade im Augenwinkel, für das Edition One noch mal so ein goldenes Audi-Emblem hier. Bei den Edition One-Versionen gibt es ja immer überall dieses Audi dann aufgeklebt. Finde ich auch ganz schön, passt wie gesagt ganz gut zu der Farbe. Und ich mag auch dieses Kupfergold hier mehr als bei Cupra, weil ich finde, bei Cupra ist es dann doch zu expressiv, hier passt es doch dann ganz gut in den ganzen Look.
Jetzt schauen wir uns das Heck an und vor allem fällt auf, dass wir hier eben diese durchgehende Leuchte haben. Hinten LED-Leuchten. Macht übrigens eine sehr schöne Lichtsignatur beim An- und Ausschalten. Ich mache euch da ein Schnittbild drüber. Hier unten dann 50 e-tron in einem Schwarz, was mir sehr gut gefällt. Hier haben wir übrigens das Black Paket Plus, das heißt hier auch das Audi-Logo in Schwarz. Und schaut euch mit mir mal noch den Diffusor an. Der hat jetzt hier einen etwas sportlicheren Anspruch mit diesen 4 Finnen, die wir haben. Und hier steht auch nochmal ganz stolz e-tron drauf. Jetzt schauen wir uns mal noch den Kofferraum an. Der hat jetzt ungefähr 530 bis 1640 Liter. Jetzt muss ich hier den vorne mal aufmachen. Das geht nämlich irgendwie gerade nicht. Sind hier natürlich auch alles Vorserienmodelle, deswegen passiert das auch manchmal. Und jetzt schaut mit mir mal hier rein. Und ihr habt jetzt hier am Anfang ein bisschen weniger Platz als im Sportback. Wenn ihr aber die Rückbank umklappt, habt ihr wieder ein bisschen mehr Platz. Also es hebt sich irgendwie auf, unterscheidet sich um 15 Liter oder so. Also das finde ich gar nicht so nennenswert, ehrlicherweise. Und jetzt schauen wir hier unten mal rein und da haben wir dann sehr cool verpackt die Ladekabel, die ich euch kurz zeigen möchte. In so einer sportlichen Tasche. Ich hole sie mal raus. So sieht sie aus. Und jetzt machen wir die mal auf. Dauert alles ein bisschen länger. Und hier haben wir jetzt einerseits das Kabel. Na, kommst du raus? Das ist nämlich immer eine Fummelarbeit. Ich hoffe, ihr hört mich überhaupt hier mit dem Mikrofon. Das läuft heute echt ein bisschen schief. Einmal eben für die Haushaltssteckdose und einmal aber auch für die Wallbox bzw. das Schnellladen hier die Kabel. Die lasse ich jetzt mal hier so drin liegen. Mache hier jetzt auch wieder zu. Und was wir jetzt machen, ist übers Laden sprechen. Und ich hoffe, dass Jan jetzt hier nicht ins Wasser fällt, wenn wir hier rumgehen. Und das kann man nämlich hier an dieser Seite. Und was ich euch noch nicht erzählt habe, wir haben jetzt hier 2 Akkuvarianten, die ihr wählen könnt. Einmal 55 Kilowattstunden fassend und einmal 82 Kilowattstunden fassend. Hier haben wir die große Variante, also 82 Kilowattstunden. In 7,5 Stunden könnt ihr da mit 11 kW den vollladen auf 100% und ihr könnt dann von 5 bis 80% in 38 Minuten bei 125 kW laden. Das ist gar nicht mal so schlecht. Die kleinere Akkuversion kann dann an der Wallbox mit bis zu 7,2 Kilowattstunden geladen werden und eben bis zu 100 Kilowattstunden an der Schnellladesäule. Elektrische Reichweite ist angegeben jetzt hier bei der Variante bei knapp 500, ungefähr 480, was ganz gut ist. Wie viel wir im Alltag geschafft haben, erzähle ich euch dann bei der Fahrt. Aber was wir jetzt machen, ist uns mal die Rückbank anschauen. Ich bin 1,64 Meter klein und dann schauen wir mal, wie viel Platz ich da hinten habe. So. Kommt mal mit mir hier rein und sehr cool ist, schaut mal, ich kann hier einmal komplett durchrutschen, denn wir haben hier keinen Mitteltunnel, braucht man bei Elektroautos eigentlich auch nicht, weil wir haben hier kein Getriebe bzw. keine Verbindung zwischen den beiden Achsen, weil wir jeweils einen Motor da sitzen haben, was sich jetzt hier im Platz natürlich ausschlägt, was sehr gut ist. Übrigens soll man hier genauso viel Platz haben wie in einem Q7 und ich merke das, ich habe verdammt viel Platz. Nach vorne hin 2,5 Fäuste, also echt viel, nach oben hin auch 2 Fäuste, fühle mich sehr wohl. Die Sitze sind ein bisschen aufrecht. Ja, sitzend vor allem hier ist ein bisschen der Sitz härter gepolstert, hätte ich jetzt fast gesagt. Wir haben hier in der Mitte auch nochmal ja so eine kleine Armauflage mit 2 Cupholdern. Hier übrigens das vegane Leder, also das Kunstleder drin in so einem Grau, was ganz gut zu der Edition One passt. Hier vorne dann auch nochmal die Möglichkeit eben für eine Klimaautomatik, hier unten 2 USB-C-Anschlüsse und auch nochmal eine 12-Volt-Steckdose. Schreibt mir mal in die Kommentare, benutzt ihr 12-Volt-Steckdosen? Ich habe noch nie eine benutzt, meistens dann nur die USB-C oder USB-Anschlüsse. Und jetzt seht ihr schon, hier ist eine ziemlich steife Brise, aber darum soll es jetzt gar nicht gehen, sondern ich möchte euch noch kurz die Tür hier zeigen und da gibt es einen kleinen Kritikpunkt. Und zwar schaut mal, wir haben hier relativ viel Hartplastik. Das finde ich ein bisschen schade. Vielleicht muss man hier auch anfangen zu sparen, weil die Akkus ja hier bei Elektroautos immer so teuer werden oder einfach teuer sind aufgrund der Ressourcenbeschaffung. Aber der Türöffner ist dafür umso schöner integriert. Wir haben jetzt hier übrigens eine Sonos-Anlage, die macht einen guten Sound für alle, die es interessiert. Ist ja jetzt ganz neu bei Audi in der Kooperation. Und hier auch die Armauflage mit dem Kunstleder dann nochmal gepolstert. Hier unten ist übrigens Diamona Anlegeplatz. Und was wir jetzt machen, ist noch über den Motor sprechen. Ich mache euch mal die Motorklappe auf und dann erzähle ich euch, wie viel PS der hat und so. Ja,
und hier vorne angekommen, vielleicht erstmal zu den Leistungsdaten von dem stärksten Motor und dem stärksten Akku, den wir jetzt haben. Und der hat jetzt hier 299 PS und 460 Newtonmeter maximales Drehmoment. Hat eine angegebene Reichweite von knapp unter 500 Kilometer, wie ich euch schon erzählt habe, und kommt laut WLTP insgesamt, hier haben wir auch ein paar Zuschauer, und kommt laut WLTP insgesamt knapp 500 Kilometer weit, also 490 ungefähr. Wie weit wir es geschafft haben, sage ich euch gleich. Aber das Interessanteste hier dran ist, wir haben ein Allrad und wir beschleunigen 6,2 Sekunden auf 100 und darauf habe ich richtig Lust, das möchte ich euch gern zeigen. Der kleinere hat dann ungefähr 170 PS, der andere hat dann irgendwas mit 200 PS. Hier ist der stärkste und den möchte ich euch jetzt gleich bei der Fahrt zeigen. Erstmal schauen wir uns aber noch den Innenraum an. Ich mache den zu, ich erzähle euch dann auch alles gleich noch zu Verbrauch und so weiter bei der Fahrt. Aber erstmal zeige ich euch die Sitze vorne, den Innenraum, das Infotainment und das digitale Cockpit und dann fahren wir los. Kommt mit! Weiter geht's jetzt wie versprochen mit dem Innenraum und meine Haare wehen hier schon richtig rum. Es ist einfach verdammt windig jetzt hier an der Ostsee. Aber jetzt fangen wir erstmal mit den Sitzen an. Wir haben jetzt hier das Kunstleder in einem hellgrau und in Kombination mit Soneten, die passend zu den Felgen außen sind. Die Farbkombination finde ich sehr schön. Was wir hier unten übrigens noch haben, ist eine Möglichkeit, die Lehne hier eben für die Kniekehlen noch mal rauszufahren. Kann man aber auch reinfahren, je nachdem wie lang eure Beine sind oder eben nicht. Und was mir auch gefällt, ist der Seitenhalt, den ihr hier habt. Das ist sehr weich gepolstert im Gegensatz zur Rückbank. Kopfstütze ist integriert und hier habt ihr auch noch mal das S von der S-Line im Nacken reingeprägt. Jetzt schaut man mir mal in die Tür und da gibt es eine Besonderheit und zwar hat sich Audi jetzt ja vorgenommen, hier möglichst viel Stauraum reinzubauen und ihr habt da oben die Möglichkeit, eine Flasche zu positionieren, die ihr dann immer griffbereit hat. Jan zeigt sie euch direkt mal. Das finde ich ganz gut, weil man eben nicht so weit runter fassen muss. Vor allem als Fahrer habe ich das hier auch auf meiner Seite. Was ich sehr cool finde, sonst ist relativ viel Hartplastik in der Tür. Wir haben da oben aber auch Klavierlack. Der Türöffner ist genauso wie auf der Rückbank recht schön integriert. Aber da muss ich wirklich sagen, da hat Audi einen Schritt nach hinten gemacht, wenn man jetzt um Qualität und Verarbeitung in der Tür spricht, weil es ist halt relativ viel Hartplastik. Das habe ich mir jetzt nicht so erhofft hier in dem Modell. Was aber dahingegen viel besser ist oder wirklich sehr schön ist, ist hier vorne einfach das ganze Cockpit. Das ist sehr aufrecht stehend, das ist sehr zu mir geneigt. Ich habe auch das Infotainment sehr zu mir geneigt. Auch hier die Mittelkonsole ist sehr zu mir gerichtet. Also hier fühle ich mich sehr wohl. Es geht wirklich hierbei um den Fahrer. Mittelkonsole ist hier übrigens sehr luftig gestaltet. Hier unten habt ihr ganz viel Platz für zum Beispiel eine induktive Ladefläche. Hier könnt ihr euer Handy dann so reinklemmen und hier auch so reinklemmen. Von diesem kleinen Ding bin ich jetzt nicht so der Fan, weil das irgendwie, habe ich so das Gefühl, dass das Handy vielleicht auch mal zerkratzen könnte. Da könnt aber auch alternativ da vorne euer Handy noch reinlegen. 2 Cupholder. Und hier habt ihr dann auch nochmal Platz, was zu verstauen. Insgesamt 25 Liter Ablageflächen hier, was gar nicht schlecht ist. Jetzt würde ich sagen, Jan, kommt mal rein, weil es ist relativ kalt da draußen, vor allem eben bei diesen windigen Temperaturen. Und wir sprechen über das nächste Highlight hier drin, und zwar ist es das oben und unten abgeflachte Lenkrad. Ebenfalls neu bei Audi ist jetzt auch, dass wir hier jetzt dieses Audi-Logo zweidimensional haben. Das finde ich ganz nett, soll auch in anderen Modellen in Zukunft kommen. Und wir haben jetzt hier das Lenkrad per Touch steuerbar, beziehungsweise hier eben, kann ich hier auch drauf drücken, hier eben, so ein bisschen wie beim Golf 8 sieht es so aus, muss man auch sagen, bis auf, dass es hier eben doppelt abgeflacht ist. Vorne das Cockpit hat 10,25 Zoll und das kann ich auf dieser View-Taste hier steuern. Mit einem Klick habe ich entweder die Karte groß oder eben die Rundmeter groß und kann mir jetzt verschiedene Dinge anzeigen lassen, wie beispielsweise das Radio, den Langzeitspeicher oder eben wieder die Navigationskarte. Habe hier dann aber auch nochmal eine Liste, wo ich dann verschiedene Dinge durchklicken kann. Rechts habe ich dann alles für die Musik, kann sie eben muten, wie ich es gerade gemacht habe, kann aber auch vor- oder zurückgehen, habe hier auch eine Lenkradheizung, die ich einschalten kann oder auch ausschalten kann, Sprachsteuerung und auch alles für die Telefonanrufe und Auflegen, Anrufe, alles für die Telefonanrufe. Hier in der Mitte haben wir dann das Infotainment-System. Das Infotainment-System hat jetzt serienmäßig 10,1 Zoll. Hier habt ihr jetzt aber 11,6 Zoll. Und das ist das größte Infotainment-System, was man derzeit bei Audi bekommt. Ab Sommer soll das dann bestellbar sein, hier auch im Q4. Finde ich ganz gut, wie gesagt, sehr fahrergeneigt. Und jetzt schauen wir das mal ganz kurz an. Fahrzeug gibt es verschiedene Dinge, wie beispielsweise Audi Drive Select. Da könnt ihr dann die Fahrmodi auswählen und euch auch ansehen, was ihr da alles einstellen könnt. Antrieb, Fahrwerk und auch Lenkung. Fahrwerk könnt ihr komfortabel, ausgewogen oder sportlich einstellen. Wir haben hier das adaptive DCC übrigens drin. Dann habt ihr hier alles zu Laden und Effizienz. Heißt, hier beim Laden könnt ihr beispielsweise den Batteriefüllstand einstellen.
beziehungsweise sehen, ob ein Ladevorgang aktiv ist. Effizienzassistent ist auch sehr interessant. Da könnt ihr die Rekuperation automatisch oder ausstellen. Auch die prädiktiven Hinweise könnt ihr einstellen. Und ihr habt jetzt hier auch noch den Range Mode, den ihr an- oder ausstellen könnt. Und beim Range Mode wird beispielsweise die Leistung weggenommen. Ihr fährt nur noch VMAX 90 km/h und auch beispielsweise Klima und so weiter gehen aus. Aber das erzähle ich euch gleich alles bei der Fahrt. Eine Sache, die ich euch jetzt zeigen möchte, sind die Assistenzsysteme. Ihr habt hier alles für teilautonomes Fahren Level 2, Tempowarnung, adaptiver Fahrassistent, Ampelinformation, da muss man ein Software-Update machen, dass das funktioniert, Geschwindigkeitsbegrenzer, Abstandswarnung, Spurverlassenswarnung, Audi Presence, Spurwechselwarnung, Ausstiegswarnung, Notfallsassistent und Pausenempfehlung. Alles, was ich brauche, schreibt mir gerne in die Kommentare, falls euch was fehlt. Und jetzt die letzte Sache, die ich euch zeigen möchte, bevor wir losgehen, bzw. losfahren, sind die digitalen Lichtsignaturen und schaut mal, so sehen die jetzt hier drin aus. Könnt ihr dann hier euch jeweils aussuchen und auf Bestätigen klicken und dann ändert sich das draußen dementsprechend an. Aber jetzt würde ich sagen, quatsche ich nicht mehr so lang und wir fahren jetzt gemeinsam los und schauen mal so, was der kann. Kommt mit! Weiter geht's jetzt wie versprochen hier mit der Fahrt und erstmal starten wir unseren Q4 e-tron. Das funktioniert da vorne. Ich erreiche das ganz gut und was ich euch als allererstes zeigen möchte, ist mal die Rückfahrkamera. Da oben findet ihr sie, ist ganz gut, obwohl es jetzt draußen dämmert, ist sie sehr scharf. Ihr habt hier auch so Hilfslinien, die euch helfen. Wenn ihr hier draufklickt, geht es sogar auf die Seite weg, falls ihr das nicht mehr haben wollt, was ich sehr gut finde. Wenn ihr den Gangwallhebel jetzt zurückdrückt, hier nach hinten habt ihr einmal D und einmal B. Wir fahren jetzt mal im D-Modus los. B ist dann der Battery-Modus, also der, an dem ihr dann etwas mehr rekuperiert. Und vielleicht erstmal generell zum Fahrverhalten hier. Ich sitze hier sehr hoch, übrigens auf der Rückbank sitzt man sogar 7 cm höher als eben Fahrer bzw. Beifahrer. Ich habe eine ganz gute Rundumsicht, ich habe hier auch eine bessere Rundumsicht als beim Sportback beispielsweise. Da hat man hinten dann den Spoiler irgendwie mitten in der Scheibe, daran muss man sich erstmal gewöhnen. So, hier bei der Version ist es aber auf jeden Fall mit der Rundumsicht sehr, sehr gut. Auch das Lenkrad liegt gut in der Hand, vor allem beim etwas dynamischeren Fahren ist das echt angenehm. Vor allem hätte ich gedacht, ich bräuchte länger, um mich hier dran zu gewöhnen, dass es eben beidseitig abgeflacht ist, aber dem war nicht so. Was wir jetzt machen, ist mal abbremsen, solange es noch geht. Wir drücken hier mal bei Drive Select die verschiedenen Modi durch, gehen auf Dynamic und dann drücken wir jetzt mal aufs Gas und gucken mal, was der so kann. Jan schnellt schon nach hinten, okay, nicht schlecht. Das ist schon mal eine Ansage, jetzt kommt hier eine leichte Kurve. Ich komme hier aber ganz gut durch und jetzt geht es hier bei so einem Allrad natürlich um Kurvenverhalten und das macht verdammt Spaß. Der liegt hier richtig gut in der Kurve. Wir haben hier natürlich auch einen sehr tiefen Schwerpunkt eben, dadurch, dass der Akku hier im Unterboden liegt. Der wiegt auch 500 Kilo, also das ist einiges an Schwerpunkt, was da runterzieht. Und das merken wir jetzt hier vor allem in der Kurve und der ging jetzt hier auch brutal schnell los. 6,2 Sekunden braucht er auf 100. Eine Beschleunigung, die einfach mega geil ist, vor allem weil sie linear ist. Wird VMAX jetzt 180 km/h schnell. Der andere, der eben nur Heckantrieb hat, beziehungsweise der kleinere Akku, also der Q35 beziehungsweise der Q40, die haben dann nur VMAX 160 km/h. Übrigens hat der hier eine Anhängelast von 1200 Kilo anstatt eben 1000 Kilo bei der kleineren Variante, was auch natürlich nicht schlecht ist. Und ich finde die Leistungsdaten hier halt brutal. Vor allem, ihr habt hier 460 Newtonmeter maximales Drehmoment, die man halt sofort merkt und halt auch sofort hat, sobald man hier eben durchbeschleunigt. Wenn wir jetzt uns die anderen Modi anschauen, haben wir auch den Automodus, das heißt, der Q4 entscheidet selbst, je nachdem, wie ich fahre, wie ich aufs Gas drücke, wie verhält er sich jetzt, was natürlich angenehm ist. Komfort haben wir jetzt hier auch und da macht sich vor allem die Progressivlenkung bemerkbar. Die ist hier sehr angenehm, auch die Dämpfung passt sich ein bisschen an. Was ich übrigens ganz witzig finde, man kann jetzt hier, wenn man das S-Line-Paket nimmt, beziehungsweise eben das Dynamic Plus Paket, beziehungsweise hier die Edition One, auch die Tieferlegung von 15 mm einfach wieder raus konfigurieren, wenn man das möchte, also falls euch das Sportfahrwerk zu hart abgestimmt ist. Schaut mal, da vorne habe ich jetzt so eine Warnung, ich hoffe ihr seht die sagt mir jetzt, Jessie, nimm den Fuß vom Gas, weil du fährst jetzt von der 70er-Zone in eine 50er-Zone. Hier ist eben der Effizienzassistent, der mir dann auch nochmal hilft, je nachdem, wo ich dann eben reinfahre, ob ich auf einen Kreisverkehr fahre, ob ich auf eine Ampel fahre und sagt mir eben, nimm den Fuß vom Gas, um halt eben das ganze Fahrverhalten ein bisschen effizienter zu machen. Was jetzt interessant ist, wenn wir jetzt hier mal runterdrücken in den B-Modus, merken wir schon gleich, dass die Rekuperation viel stärker ist. Und der rekuperiert dann eben im Bremsbetrieb mit bis zu 0,3 G. Und was aber daran interessant ist, ich wende jetzt hier erstmal, wir haben hier einen Wendekreis von 10,2 Meter, was verdammt gut ist. Jetzt schauen wir mal, ob wir einmal hier durchkommen, warten mal, bis der VW Polo da durch ist und schaut euch das mal an. Ja,
wir schaffen es. Gar nicht schlecht, obwohl es hier relativ eng ist. Es war auch relativ knapp, aber 10,2 Meter ist halt vor allem gut in der Stadt beispielsweise. Und jetzt sind wir eben im B-Modus. Und jetzt schauen wir mal, ob der bis auf 0 rekuperiert. Das heißt, ich gehe jetzt hier komplett von allem runter und nee, er kriecht jetzt leicht weiter. Wir sind jetzt auch gerade so ein bisschen berghoch rekuperiert. Ich hätte mir ein One-Pedal-Driving-R gewünscht. Ich stehe da drauf, wenn ich wirklich nur mit einem Pedal fahren kann. Aber was man jetzt hier zusätzlich zum B-Modus machen kann, ist 3 verschiedene Rekuperationsstufen einstellen. Und wenn ich jetzt hier wieder in D gehe, funktioniert das. Ich muss jetzt hier draufdrücken und da vorne seht ihr dann so eine kleine Anzeige. Da vorne seht ihr jetzt neben dem D sind die 3 verschiedenen Stufen, die ich mir auswählen kann. 1, 2, 3 und je nachdem wird die Rekuperation angepasst. Also ich kann sie ganz leicht haben, ich kann sie mittelmäßig haben oder auch sehr stark, beziehungsweise im B-Modus ist sie dann eben am allerstärksten. Was da natürlich daran interessant ist, durch das Rekuperieren können wir uns die Reichweite erhöhen. Vor allem in der Stadt ist es natürlich vom Vorteil, weil wir da eben relativ oft bremsen. Wir können da relativ oft auch vom Gas runtergehen. Das heißt, es ist kein Langstreckenfahren, sondern man hat eher so ein Stop-and-Go. Und damit kann man die Reichweite eben erhöhen. Angegeben ist der hier laut WLTP ungefähr bei 490 Kilometer. Wir sind jetzt hier im Alltag so 400 Kilometer weit gekommen. Das finde ich eigentlich ganz gut, weil wenn man so ein Durchschnittspendler ist, mit den Ladezeiten kann man den entweder an der Wallbox daheim in 7,5 Stunden laden. Dann hat man den voll, kann damit eine Woche lang fahren und muss den dann auch nur einmal in der Woche laden. Wenn man jetzt längere Strecken fährt, kommt man damit auch quer durch Deutschland und muss damit vielleicht dann 1-, 2 Mal laden, was auch nicht schlecht ist. Also das finde ich echt absolut tipptopp. Vor allem bekommt ihr in 10 Minuten 127 Kilometer an der Schnellladesäule. Das heißt, wenn ihr es mal eilig habt, könnt ihr auf jeden Fall schnell laden, 10 Minuten warten und dann geht es auch schon wieder weiter. Vielleicht noch mal kurz zur Erklärung, was ist Rekuperation überhaupt? Ja, der Elektromotor dient gleichzeitig als Generator und lädt den Akku, der jetzt hier eben im Unterboden sitzt und 82 Kilowattstunden fest, wieder auf. Eine wichtige Sache, die ich euch jetzt noch zeigen möchte, ist das AR Head-Up-Display da vorne. Und da habe ich einerseits eine Navigation drin. Ich mache euch da ein Schnittbild drüber, weil es ist relativ schwer, das zu bekommen. Heißt, es zeigt mir mit so kleinen Fischgrätenpfeilen an, wo ich auf- und abbiegen soll. Also ich werde auf jeden Fall mich weniger damit verfahren, wenn ich damit unterwegs bin. Und es integriert auch die verschiedenen Assistenzsysteme. Das kann ich hier übrigens vorne einstellen. Wenn ihr das mal sehen wollt, das ist jetzt hier bei Einstellungen. Upsala, gehen wir mal zurück bei Anzeige und Helligkeit und hier habt ihr dann eben das Head-Up-Display und könnt auch schauen, was alles als Anzeigeinhalte drin ist. Und einmal die Verkehrszeichen, die Geschwindigkeitsbegrenzer, der adaptive Fahrassistent, Spurlassensverwarnung und auch der Effizienzassistent. Das heißt, ich habe ja gerade das Füßchen da vorne auch im AR Head-Up-Display gesehen und das finde ich wirklich gut. Ich kannte das bis jetzt nur so von der S-Klasse und Audi hat es jetzt hier das erste Mal integriert. Ich bin gespannt, in welche Modelle das noch so alles kommt. Jetzt würde ich aber sagen, ich quatsche nicht mehr so lange. Wir fahren zurück, ich zauber euch ein Fazit und erzähle euch, was der Q4 jetzt hier kostet. Kommt mit! Weiter geht's jetzt wie versprochen mit meinem Fazit und vielleicht erstmal, ich finde die Edition One richtig gut gelungen. Ich stehe auf diese goldfarbenen Akzente, ich mag das Black-Paket in Kombination mit diesem Typhoon-Grau. Ich mag den Look dieses Autos, weil das ist irgendwas Besonderes. Irgendwie was Besonderes, aber irgendwie auch nicht zu aufdringlich, was mir sehr gut gefällt. Auch optisch finde ich besonders, dass ich mir eben jetzt eine Tagfahrsignatur aussuchen möchte, je nachdem, wie ich gut drauf bin oder eben nicht. Ich weiß nicht, ob man sowas im Alltag macht, aber die Spielerei finde ich eigentlich ganz nett. Das Licht hinten ist auch wunderschön. Ich finde es schön, dass hier Audi eben eine durchgehende Leuchte gewählt hat und ich finde auch hier die Version ein bisschen besser als den Sportback. Der hat jetzt übrigens einen CW-Wert von 0,28. Der Sportback hat dann aber einen CW von 0,26, heißt, mit dem kommt er auch tendenziell etwas länger. Das Infotainment-System gefällt mir auch ganz gut, das Audi bewährt, MEB3 eben, das kenne ich schon von ganz vielen Audi-Modellen. Was ich aber sehr gut finde, ist das Virtual Cockpit, was wir da drin haben. Ich stehe da drauf, es zeigt mir ganz genau, wo ich abbiegen soll. Ich habe das immer im Blick und es warnt mich auch und es integriert vor allem eben auch die ganzen Assistenzsysteme, die wir da drin haben. Ausreichend Platz gibt es auch im Innenraum, 25 Liter finde ich gut, auch die Lösung mit der Flasche in der Tür. Also da gibt es echt nicht viel zu meckern. Und jetzt geht es aber darum, ich habe euch ja eingangs gesagt, der soll jetzt ein bisschen bezahlbarer sein als die anderen Audi-Modelle, die im Elektrobereich wie der e-tron oder e-tron GT bis jetzt auf den Markt gekommen sind. Es ist tatsächlich so. Der kleine Akku und der kleine Motor, also der Audi 35, der Audi Q4 35 beginnt bei, und jetzt muss ich mal kurz nachschauen, ich kann es mir nämlich einfach nicht merken heute, 41.900 €. Und da könnt ihr ja noch eine Förderung von 9.000 € abziehen, was echt schon krass ist. Der
mit dem Heckantrieb und dann eben aber dem größeren Akku, also der 40 e-tron, beginnt dann bei 47.500 € und unser Allradantrieb, den wir jetzt hier haben mit dem großen Akku, beginnt bei 52.600 €. Für den Sportback bezahlt ihr übrigens immer 2.000 € mehr. Der wird wahrscheinlich in Kalenderwoche 25 auf den Markt kommen, also ungefähr Mitte Juni. Und die Edition One kostet nochmal 10.000 € mehr. Das muss man wissen, da muss man noch echt tief in die Tasche greifen, um das zu bekommen. Aber ich finde, der steht so, wie er jetzt da ist, schon ziemlich schön da. Wie gesagt, 9.000 € Förderung. Ihr profitiert von 0,25% Dienstwagensteuer. Und falls euch das noch immer zu teuer sein sollte, könnt ihr auch gern bei unserem Kooperationspartner GoLeasy vorbeischauen. Das ist eine Vergleichsplattform für Leasingangebote und die vergleichen für euch unter Anbietern wie Leasingmarkt oder auch Vehiculum. Da findet ihr garantiert euren besten GoLeasy-Preis. Schreibt mir gerne in die Kommentare, welche Version ihr nehmen würdet. Sportback, normaler Q4, würdet ihr die Edition One nehmen oder auch nicht? Reicht euch die Reichweite? Schreibt mir einfach alles, was ihr denkt und abonniert auch den Kanal, dann sehen wir uns beim nächsten Mal, würde ich sagen. Bis dann, Freunde.